Der Schweizer nimmt sich ganz bewusst Zeit zum Genießen. Er arbeitet viel, aber er weiß auch, wo der Augenblick kommt, wo er sagt: „Stopp, jetzt gönne ich mir eine kleine Auszeit.“ Ein Apéro ist eben eine Auszeit, wo man ganz typisch mit einem Glas Wein, etwas Trockenfleisch, ein Stück Käse sich Zeit nimmt, um mit Freunden gute Zeit zu verbringen. Der Schweizer legt einen großen Wert auf Qualität, weil er hat die Möglichkeit, die Herkunft der Produkte zu prüfen. Ihm ist Qualität eh wichtig als Schweizer und so kann er auch direkt ab Hof kaufen. Es gibt viele Schweizer, die das tun und eben großen Wert darauf legen.